Hallo und willkommen zu Let's Play Slender und ja, das ist mein erstes Horror-Game, das ich ins Netz tue. Also ich habe es schon ein bisschen angezockt und natürlich ist da wieder mal der Und hallo, und da ist wieder. Jetzt habe ich vergessen, wie ich heiße. Der Dario. Ah ja, genau. Ja, eben. Ich bin auch auf YouTube, ich mache auch Videos, aber kein Let's Play Minecraft oder Slender. Ich games mit dem Dennis-Thema und bin auch froh drüber. Es ist gerade Sorry wegen dieser Patzer, es ist Virenprogramm, es ist sicher. Ah, eben, ja, also ja, wir werden jetzt so viel Schrei hören und Angst, also es ist nicht gerade chill, also ja. Man hat kaum, es ist so in jetzt, oder? Also ich habe es gefunden und ich habe es noch nie geschafft, also der Seite habe ich mal geschafft, also wir werden jetzt anfangen, also wirklich alle drei muss Aber ich ins mitkriegen. Haus können wir nicht. Wir probieren es, also wir machen es jetzt so, ich hoffe nicht. Oh, okay. Ich weiß nicht, ob wir fertig können gamen. Wir machen jetzt aber einfach ein bisschen und start the game. Und eben, wir müssen nur eine Seite finden. Vielleicht hören wir das Ding nicht, der Ton nicht. Gut für euch, schlecht für uns, ja, dass wir den Ton hören und Scheiße, es geht los. Slender. Lend. Ja, ich habe was gesehen. Okay. Oh nein, ich will nicht davon, ich will nicht davon. Oh, ich schwitze, schwitze überall. Und ja, wir haben ein bisschen erkundigt. Ich glaube eben, am Anfang gibt es gar kein Slender noch nicht. Also erst wenn man die erste Seite findet. Und ich mag jetzt schon nicht mehr. Nein, natürlich nicht. Nein, jetzt ohne Scheiß. Und wir haben auch ein paar Videos für uns aufgenommen. Wie wir so aussehen, wie wir schreien, wirklich. Und dann haben wir uns abgeschoben. Bis jetzt nehmen wir uns noch nicht auf. Das ist peinlich, wirklich. Schau mal hinten. Nein, noch nicht. Eben ja, bitte, wir werden echt schreien, so, wenn wir ihn sehen, und ich bin ein bisschen, aber ich weiß auch nicht, wenn wir sprinten nicht, aber ich nicht, das ist schon, aber ich mach mal das Licht aus. Jetzt sehen wir gar nicht. Ist er echt noch nicht, nein? Okay, jetzt wirklich noch nicht. Ja, verstehe, ja, es stimmt aber schon und, Alter, ich zitter jetzt schon überall. Und ich habe noch Grafik fantastisch gespielt, und ich habe keine Orientierung. Und ich hab keinen Bock mehr. Und ja, Prost, gell. Leider ich kann nicht trinken, weil ich da Ohrlappen bin und ich muss eben zum Mikrofon blühen und ja, drück Mikrofon. Es wird ein neues Mikrofon geben, ich weiß nicht, 2 Wochen, eineinhalb, eine Woche so. Ich glaube, ich kaufe jetzt so. Ja, weil das einfach Mikrofon unbequem ist und es macht Ohren weh, wenn ich es die ganze Zeit anhabe und ja, irgendwann Zeit von jetzt eh schon in den Schau nochmal hinter dir. Ich bin schwanger. Ja, wir müssen echt ein bisschen mehr mal sorry. Ja. Es sind noch andere so, da könnt ihr auch schauen. Wir sind halt auch nicht ganz alt, also wir sind halt recht jung noch vielleicht. Nein, alt geht's nicht, ihr wisst es. Ich weiß ja nicht, wie viel das Game ist. Also, ich glaube aber nicht für 12-Jährige. Wenn sogar 30-Jährige schießen haben, tot, das wächst nicht. Böse gesagt, ja. Oh, komm, wir holen da wieder das Zeug. Nein! Ja. Nein! Beruhigen, weil wir nehmen uns wirklich zusammen und ich weiss nicht, wie lange der Part geht. Ich hoffe, nicht zu lang. Also, ist es nicht. Alter, Slender eigentlich ist nicht so brutal, oder? Aber es ist einfach so krass, weil alles ist dunkel, viele Bäume und natürlich, ja, das Slenderman, das sieht auch nicht gut brutal aus, aber wenn du wirklich mal hast, dann ja. Gute Nacht und Gute Nacht! Ja, Ja, es ist keiner da. Du hast recht, kann man. Hast du gesehen? Oder? Ich habe mich halt schön informiert. Ja, voll, ich denke, die bleiben nicht mehr genau. Aber jetzt sind vielleicht auf der Seite, weißt du. Ich glaube, einer muss auf irgend da sein, aber nicht von der. Ich bin jetzt schon ein bisschen Herzenduseln, weißt du, Ich bin nicht schon parat. Vielleicht da. Oh, das Haus. Hinzu. Oh! Nein! Da, oh, jetzt geht's los. Nein, nein, nein! Ah, Nein! fuck you, ey. Glück Gaming. Da habe ich mich gefreut. Ja, wir haben gemacht, das ist jetzt schon mal gegamed. Boah, ich bin hallo stark. Jens hat schon ziemlich gegamed. Ja. Oh, Heilige. Hast du zurückgelassen? Viermal schon gegamed? Nein, dreimal. Vier. Schau nicht her, aber. Viermal? Ja, viermal. Okay, ja. Das erste Mal, dann am Mittag nochmal, also zweimal dort. Und dann heute nochmal. Ah, heute ja auch noch, genau. Boah, heute ist krass, Mann. Oh, heute, ja, das ist krass. Ja, das ist krass. Aber uns hat es noch nie gehabt, wenn wir im Luft gehen. So nach 20 Minuten oder so. In der Schweiz überall. Und sorry, dass ich so lange dauert, aber bitte nicht, okay, gut, alles gut. Komm, mit Säckchen doch auch gut, mit Sport machen. Ich hab ein bisschen Sport machen. Oh nein, Pilz, ah Mann. Jetzt nehmen wir erst die Chilligen, ne, zuerst nehmen wir die Chilligen, weil ich will nicht so früh sterben, also wir wollen so peinlich. Wir sterben gar nicht. Ja, ich weiß nicht, aber wirklich das Story zocken. Alter, wo ist das Ding? Hast du draufgeschaut? Ja, ich schau ja drauf. Er ist nicht da gewesen. Ich bin noch nicht gesehen, gar nicht. Ich war nicht, Slenderman ist mir immer hinter sich, aber einmal ist er vor mir gewesen, gell, weißt du noch? Ja, und Einmal dann, ist er vor und dann hast du dich glatt gedreht. Nein. Doch. Du hast dich so wie gedreht. Okay. Und dann bist du zu ihm gelaufen und dann bist du wieder zurückgelaufen und dann bist du wieder in die Richtung, Ah, okay. wo du gekommen bist. Das Slenderman passiert eigentlich Kill you. Passiert eigentlich. Ah! Oh, ist da nicht, Mann! Ach ja, ne, man hat nicht gewusst, wieso ich da. Der Slenderman ist, glaube ich, so eine Kreatur, der hat kein Gesicht und keine Augen. Der verfolgt dich, glaube ich. Ja. Wenn du so. Mann, das ist gut. Ah. Ah, du darfst schwören, Mann! Was ist da? Das sind die Welt. Oh Mann, ey. Und eben die Seite musst du finden. Und wenn du 8 Seiten hast, hast du, glaube ich, so wie gewonnen. Oh ja. Schnell. Schnell. Nimm sie mal, nein, lauf! Oh, go, go, go. Oh, fuck. Nein. Du, Alter. Wie lange musst du auch? Allein schaffe ich das nicht los. Okay, schau. Nein. Ich schau mal. Ah, renn, Mann! Ich kann nicht immer sicher. Eben. Und jetzt bin ich erzählen, Mann. Sorry. Eben, und die Seite musst du finden, weil dann, immer wenn du eine Seite mehr findest, wird es schlimmer. Slenderman wird dann immer, glaub, schneller oder so irgendetwas. Gott, ja. Er findet dich schneller. Ah! Schneller, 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 schneller. Okay, wir haben gesehen, ja. Sehr schön, sehr schön. Das ist jetzt noch nicht ganz so krass, hier ist noch recht viel drin gewesen. Nein, du laufst wieder zurück! Er ist vor uns gewesen, da wird es laufen wieder anders. Ich hab nichts zu tun. Ich bin auch wieder erschrocken wegen dir. Ja, das ist wie so. Ja, du musst ja drauf schauen. Ich schau ja drauf, aber ich bin nicht am gleichzeitig. Alter, das ist gehört, es hat schon geflackert. Aha. Alter, ich bin immer Leute im Mund. Alter, ich sehe noch Cola. Musik wird immer lauter und der Slenderman, das heisst du, am Anfang ist er gar nicht dort. Dann musst du die erste Seite finden. Dann kommt er. Und dann kommt er mal. Und weiter weiter. Oh Mann. Nein. Bei dem haben wir immer Schiss, Alter, wenn ich bin. Ich weiß gar nicht. Grundsätzlich kannst du es jetzt mal schaffen. Ja, wirklich. Du musst einfach. Ah! Da ist er gewesen, Mann! Oh. Dort! Auf der Seite! Lauf! Lauf! Kurzer Cut. Lauf! Bandicam hat angehalten. Und wir sind am angehalten. Alter, wir sind Horror. Oh. Ja, aber er ist jetzt fast eingeholt. Alter, was ist das Internet? Kommt in die. Oh! Internet, I love you! Nein, grundsätzlich. Ja, Internet ist wirklich ein Hammer. Internet, ja. Da wäre mal ein Thema, das wir nachfragen könnten. Internet. Für was braucht man Internet alles? Ah! Das sagst du mal. Ich wollte jetzt schon. Du musst überall verstehen. Jetzt würde ich da gehen. Nein. Seite. Nein, er ist neben dir. Er ist hinter dir, Mann. Okay. Ja, ich muss echt. Okay, oh. Nein! Fuck, mach, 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 mach. Oh, mach! Mach, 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 Mann, mach.